Das Wochenende jetzt wird in Hessen grundsätzlich sommerlich, denn unser bisheriges Schlechtwetter-Tief Volker verzieht sich und macht den Weg frei für warmes und häufig auch sonniges Wetter. Das merken wir vor allen Dingen am Samstag, da scheint öfter mal die Sonne zusammen mit einigen lockeren Wolkenfeldern und Schauer gibt es nur ganz selten. Temperaturmäßig kriegen wir da schon mal 26 Grad zusammen. Am Sonntag wird es noch wärmer, bis auf 29 Grad geht es hoch und Südhessen und Rhein-Main kriegen vielleicht sogar die 30 Grad Marke zusammen. Auch da scheint häufig die Sonne und erst Sonntagnachmittag und Sonntagabend drohen die nächsten Gewitter. Daher allen ein schönes Wochenende.